Musik Möchling Musik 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 Hast du Bock? Nee? Oh, oh, oh! Oh, yeah! Oh, yeah, baby! Ja, lass' ich bellern, ne? Wie? Nichts keine Vorbereitung. Oder hast du schon einen? Der ist die Biercrew! Stimmen, stimmen, stimmen! Was suchst du, Tim? Mein Bier. Wo ist das denn? Ich glaube, es ist schon wieder leer. Oh, ist aber schade. Geht schon wieder leer, Tim. Ja, ich glaube schon. Leider, komm. Leider, komm. Achso, okay. Jetzt geht's los. Ich muss mal gucken, ob ich gut aussehe. Du siehst immer gut aus. Möchtest du mal einmal? Oh, noch ein Käsebrotchen für die Bühne. Oh, Winnie. Schmodel, Alter. Gehst du zum FH, sagst es geht los, und dann gehst du zur Bühne und tippst auf Timos Fußtreter, den Roland. Geil. Auf'n Roland tippe ich, das sag ich dir so. Ja, tippen wir ordentlich auf'n Roland, ne? Ordentlich auf'n Roland tippen. Prost. So, war ich noch einmal an die Rulandschatten hier. Ja. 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 Ja, ja. Hallo, wir sind jetzt beim Rita angekommen. Servus, ich bin der Frida. Schön in Jogginghosen. Du kannst, guck mal, das Leben ja in der Zukunft. Du kannst mir doch nicht weiter ansagen. Oh, boah, das geht. Das ist ja richtig verrückt. Ja, wir sind wie gesagt jetzt beim Rita angekommen. Die Musik, die ihr hört, die kommt tatsächlich, die ist nicht eingeblendet. Die kommt von der Bühne, die da irgendwo ist. So ist das. Richtige Katerstimmung hier. So, ich habe auch die Quelle dieser illustren Musik jetzt mittlerweile gefunden. Achtung. Es sind die... Benjo Brothers. Die sind der Knaller, Knaller. Dankeschön, wir sind die Cantina-Welt. Wenn ihr Songwünsche habt, ruft sie einfach. Das ist der nächste Sommerfall. Alles klar, denselben Song. Und los. kann das, ganz einfach nur gut sein. Hey, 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 hey